Die Schweiz, ihre vier Landessprachen. Eine davon kann ich flüssig. Bei der anderen ist es vielleicht Bonjour, ça va, La Pomme Rouge, oder? Andere ist vielleicht Buongiorno, oder? Vielleicht noch den machen, dann ist auch gut. Dann kommt Rätoromanisch. Alter, was hat so unser Hirn geschissen? 60.000 Leute können die Sprache und ich habe ein Video reingezogen und ich habe kein Wort verstanden. Es ist nicht Schweizerdeutsch oder irgendwie irgendetwas so ähnlich wie Italienisch. Das ist ganz anders. Das ist eine ganz andere Welt. Ich muss mit Füßen und Händen und alles Mögliche mit jemandem kommunizieren. Gut, dann ist die verstehen ja meistens auch eine andere Landessprache. Also danke mal an alle, die da Rätoromanisch können. Sag euch ehrlich, aber mittlerweile, grüß gehen raus also all meine albanischen Brüder und Schwestern. Also ich verstehe das mehr als Rätoromanisch. Ab und zu, jemand fragt mich: "Kannst du mir bitte die vier Landessprachen sagen?" Sag ich: Schweizerdeutsch, Italienisch, Französisch. Moment, wir haben ja vier. Excuse. Muss ich kurz überlegen. Also ich kann ein Wort auf Albanisch. Das höre ich am meisten, aber das sage ich jetzt nicht, weil sonst lachen mich da meine albanischen Kollegen aus. Und dazu ist noch ein Schimpfwort, das sage ich sicher nicht. Ich liebe ja da.